So, Audio wird über das Headset aufgenommen. Das wäre jetzt hier das Synco. Jetzt arbeiten wir mit den Lavalier-Mikrofonen. Und zwar habe ich zuerst hier 1, 2, 3, Test, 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 Test. Das hier ist das Rode Lavalier-Mikrofon. Leider fehlt der Clip hier dran an dem Ding. Also eigentlich kommt das hier hin und dann spricht man da ganz normal mit. Bla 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 bla. Das Interessante ist, ich kann das jetzt hier gleich mal umdüpsen. Diese Adapterflut, die ist ätzend. So, bauen wir mal das zweite Mikro ein. Also, das hier, das war das Rode Lavalier. Das ist die Funkantenne vom Chinese. Das ist sehr schlecht abgeschirmt. Das ist das 6-Euro-Mikrofon vom Chinesen. So. Und der dritte im Bunde, das hier, das wäre dann das Lavalier-Mikrofon. Das Lavalier-Mikrofon, was ursprünglich beim Synco A1D1 mit dabei gewesen wäre. So, dass man mal einen Unterschied hört. Ich weiß nicht, ob das mit dem Rode mithalten kann. Ich hab ein bisschen die Befürchtung, nein. Aber ist egal. Checken wir mal, ne? Hören wir uns gleich an.